Hey, wart emal. Was brauch ich denn für Iron Mining Cell? Salzstein und Eisen. Und Obsidian. Ja, das hätt ich, gell? Aber Eisen. Oh. Dafür muss ich weiter oben in die Höhle, um Eisen zu finden. Bedrock. Und Salzstein is auch weiter unten, gell? Scheißdreck. Allerdings brauch ich erst mal eine Rüstung. Ich mein, ich komm nicht weit. Ich mein, da unten hausen die Monster. Jetzt haben wir das Ding da. Muss auch mal weg, gell? So, wie schaut denn aus? Nehmen wir das auch noch mit. Alles grad toll, gell? Okay, Buam, ich tät mal sagen, ab nach Hummert, an die frische Luft. Und da sind wir wieder. Und jetzt wollt ich, was wollt ich bauen? Beziehungsweise craften. Steine, gell? Holz ist fertig. Steinslabs. Und zurück ins Lagerhaus. Den nehmen wir mit und den noch. Und dann kann ich mir noch ein paar Kisten machen. Schon, oder? Ja gut, das war's schon wieder. Aber es langt, jawohl. Pass auf. Erde. Da brauchen wir eh mehr, gell? Und bei den Blättel. Wie schaut denn aus mit meinem Ofen? Steine. Und Bedrock. Bedrock haben wir doch. Ja, Scheißdreck. Soll ich da rumkommen, gell? Gleich nochmal. Und wieder um. Weil grad so schön ist. Aber ich merk schon, es wird ein ewiges Hin- und Hergelaufe. Wo soll das sein? Wer baut denn das da hin? Wahrscheinlich ein Terrorist unterwegs. Ein Ofen. Den kann ich mir kaufen. Und den tun wir da her. Weg das. Und jetzt könnt ich eigentlich. Was könnt ich tun? Ich mach mein Lagerhaus fertig. Schon, oder? Fürs Erste. Aber das Drumherum. Lass mich einfach mal hacken. Eine Hecke. Machen wir. Bis daher, oder? Oder ganz zu. Pass auf. Wir brauchen doch Platz, gell? Nicht, dass alles so beengt ist. Un da loss ma widder drei Platz. Oh, seh schon. Des hoaßt widder Erde schaufeln. Drei Platz lossen. Oh Gott. Schaut schlecht aus, gell? Des hoaßt, da kummt die Hecken her. Un die Scheiße muss weg. Bissje Erde schaufeln, gell? Bissje geht schon. Oana noch. Oana noch hinten. Un viere. Pass uff, hau ich gleich mol mei Dinger. Mei Hecken. Damit ich zumindest bissje was gebaut hab. Pass uff, drei. Oh Gott, ich seh schon. Kummt dann da her. Nur wegen der scheiß Hecken, gell? Muss ich awwer Erde schaufeln. Des hab ich davon. Ja gut, von vorn schaut's schon mol gut aus, gell? Schwein, geh weg da. Mann, ich wirst gegessen. Un dann halt noch hinten. Allerdings werd ich dann noch e bissje uff Wanderschaft gehe, ha? Bissje rumwandern. Vielleicht findt ma Eisen. Moment. Die Blattl bleiben da. Pass uff, weg mit die Blattl. Von denen hab ich jetzt viel, gell? Da hinten müssen se die widder zubauen, gell? Pass uff. Dann nagelt die die Erde rein. Damit der Scheiß weg is. Da wird zumindest mein Baugebiet größer. Mann, schot doch net. Wer weiß, was ich noch alles bauen möcht. Bau, Mann, bau. Hau den Code rein. Und der letzte, jawohl. Das war's erst einmal. Und jetzt tät ich mal sagen, hau ich mich aufs Ohr, gell? Und dann gehen wir wandern. Allerdings sollt ich mein Inventar ein bissel säubern, ha? Auf das weg. Meine Schwammerl. Tu ich do rein. Das außer. Farbe brauch ich auch nicht. Des Dach weg, die Bladdel weg. Groß. Ja gut, des passt jetzt mal, gell? Steinschwert. Dafür brauch ich Rockstar Rock. Scheißdreck. Na gut, ab ins Bett. Und ein neuer Morgen. Bisher ohne Sorgen. Aber die kommen noch. Okay, Buam. Statt immer Erde schaufeln, dann mer jetzt wandern gehn. Ja, des is die Frage, wohin? Oh. Ja, des is da rum des Wasser, gell? Pass auf. Einfach mal gradaus. Mal schauen, was mer finden. Und zwischendurch ein bissel Holz sammeln, gell? Pass auf, nimm des mit. Und Pilze, jawohl. Ja, was is denn des da? Ja, wart einmal, ich Depp. Jetzt, wenn ich unterwegs bin und Eisen find, dann kann ich net abbauen. Ich brauch doch einen Extraktor. Mann. Wie kann ich des grad vergessen? Mister Extraktor. Obsidian. Nehmen den normaler. Wird des durchgehaut. 120. Und dann macht er mir Holzslabs. Okay, Buam. Neuer Versuch. Wie schaut denn aus mit Fackeln, ha? Es könnt ja sei, dass ich runnergeh in die Höhle. Und dann seh ich nix. Wo war des? Da rum. Ich schau mal kurz noch. Oh, schau ich. Scheiße. Ein Vieh. Dort wird Magnet gewinnen. Wie schaut denn da aus? Hallo, ach so, die gleiche Höhle. Schau dir des an, Magnetite. Oh. Da bist du sauer, ha? So, mit des Ding da. Ja, wart mal, des passt vielleicht gar net, gell? Des passt aa net. Sag mal, Kumpel, stört dich des, ha? Wenn ich oben schau. Gib mir Magnetite. Oh, ganzer Haufe. Gibt der? Net, gell? Schnell! Ja gut, bin schon wieder fort. Nemm ma mit, gell? Die Fackeln sind teuer. Er wieder schie, der Lump. Du Lump, du! Bleib steh! Des is sauschee. Unverschämt wie nochmal was. Fürchte mich, du Vieh. Wo is er? Mann, er gibt nicht auf. Moment. Und der Schlung. Ja, wart mal. Bissje Holz. Ich mein, der Baum is eh schäbig schön. Des arme Ding. Wie schaut denn do aus? Oh Gott, Hilfe! Ein Vieh! Muss uns. Ja, zwei gleich, schön, um Gottes Willen. Ja gut, okay, nik owi. Des mein ich, überleb ich nik. Mein Gott, schön. Überall die Schweine. So, mei. Weite Wiesen. Wohin das Auge reicht. Wie schaut do vorn aus, ha? Do schau her. Geil, des is aa schön, gell? Pass auf, die fallt nik auf. Wenn ich do e bissel was außerpflück. Sag des. Ich mein, ich wohn do nik. Do geht des schon mal. Und Lianen. Ganz wichtig. Ich brauch do für die Seile. Für die Seile in der Eile. Baumstamm, her damit. Holz is Holz, gell? Und Schnaps bleibt Schnaps. Ganz einfach.